Meine Krieger Erstmal japanischen Grüntee Macht alle ein Herz in den Chat Ich bin Coach Frankie, sein leiblicher Vater Und zwar mache ich mir große Sorgen um meinen Sohn, weil er sehr viel Mist baut auf TikTok Und ich habe das Video gesehen, wo Leute an dein Fenster geklopft haben Und habe die Angst in dir gesehen, mein Sohn Ich vermisse dich, wir wollen nur das Beste für dich, ich und deine Mutter Macht alle ein Herz in den Chat, wenn ihr mir Recht gebt Komm bitte nach Hause, du fehlst uns, wir beschützen dich vor allem Dein Daddy, Frank